Wahlkampf. Die Partei hat am Montag das erste Großplakat enthüllt. Das Motiv auf dem Ernst-Reuter-Platz zeigt Parteichef Martin Sonneborn in Pose des US-Präsidenten Barack Obama. Für Wirbel sorgte der ehemalige Chef der Satire-Zeitschrift Titanic, als er außerdem benachbarte Wahlplakate der CDU und der Grünen beklebte. Auf das Porträtfoto des CDU-Spitzenkandidaten für die Abgeordnetenhauswahl Frank Henkel klebte er den Schriftzug »Inhalte überwinden«. Untertitelung des ZDF für funk, 2017